Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft. Und wir haben noch ein bisschen im Haus weitergebaut. Hallo zusammen. Ja. Ich kann euch da gerade zeigen, wie geil das Zeug aussieht. Von unten. Okay, es ist ein bisschen unscharf. Was machst du dort aus? Ja. Und wir haben jetzt echt so alles ausgelassen und dort oben noch Wasserfall. Haben wir einmal Let's Play gemacht? Nee, oder? Oder schon? Da habe ich keine Ahnung. Ah, und da habe ich gerade die Höhle gefunden, wo wir angefangen haben, also die bescheidenen Anfang gemacht haben. Zu geil. Und Leute, das war alles in 2 Tagen gewesen. Also bei euch ist das vielleicht so 1,5 Wochen oder 2 Wochen. Bei uns ist alles in 2 Tagen. Wir wissen jetzt eben nicht, ob wir das Zeug, aber nein, wir haben es, glaube ich, nicht im Let's Play gemacht. Oder schon? Aber es sieht einmal hure geil aus. Wir haben jetzt auf jeden Fall da alles mit so Wasser gemacht. So. Und noch einen zweiten Stock davon und der Wasserfall so mit Blumen und so weiter. Ja, voll. Ah. So. Und ja, du bist jetzt da schon weit gekommen, hä? Geil. Da graben wir auch noch ein bisschen runter, oder? Wow. Wo? Da unten Ah. dran. Also einfach runter, weil wow, wenn da die Mauer ist. Es ist aber etwa 6 dick. Und da hinten ist es wahrscheinlich noch dicker, vielleicht 8 da. Im Ecken. Jetzt war eine Idee, wir könnten das Ganze weiter rausbauen, weil da hinten haben wir ja 1, 2, 3, 4 Blöcke, bis Glaswand kommt. Dann könnten wir da auch machen. 1, 2, 3, 4. Und weißt du, da hinten? Der ganze hinten da Glaswand. Ja, da habe ich auch schon vorgeschlagen. Dann machen wir da einen überhängenden Boden aus Stone. Der ist nachher sonst schön symmetrisch und sieht geil aus, aber... Ja, aber wie machen wir da unten, wo wir jetzt schon alles wegbauen Aber haben? das ist zwar eben ein bisschen scheisse, weil der nicht... Eben der von Sollen wir da nicht unten. wieder auffüllen? Von unten sieht es ein bisschen blöd aus. Ja. Ja, was machen wir da? Der Berg ist dann nicht mehr so schön, wie er war. Ja, es kommt einfach so ein blödes Ding raus. Ja, aber ich glaube, es ist schon gut. Wir können da unten noch ein bisschen Stein hinbauen. Okay, machen wir. Dass es wieder anständig aussieht. Okay, fangen wir mal an. Wie viel? 4 Blöcke, das heisst da aussen, wo dort ist, siehst du es? Da kommt das Glas hin. Ja, setzen wir dir grad mal einen hin, oder? Ja. Komm ich mal hin. Mach. Shit. Also, warte mal. Wir machen aber nur die Jetzt kommt oberste die Wand. Schicht, gell? Wie? Wir machen nur die oberste Schicht. Oh shit, nein, das ist falsch. Nein, nicht so zu finden, nein. Doch. Nein. Da kommt die Ding und da müssen wir Glas machen. Da, das ist richtig so. Nein, es sind 4 Blöcke. Mit dem Ding. 1, 2, 3, 4. Eben, da, nein, das stimmt. Nein. Ah, da, der Schau, der Boden muss da sein. Da muss da Glaszeug sein. Ah, dort haben wir nichts gehabt. Ah, dort haben wir nichts dazwischen gehabt. Ja, jetzt. Ja komm, das ist egal. Wow. Jetzt hast du schon gemeint, du bist runtergeflogen. Aber schau jetzt! Schaut euch das an, Leute, wie das geil aussieht. Was hast du, was soll da? Wie da geil aussieht, der See und so, wenn's so beleuchtet ist. Da muss ich jetzt euch schnell zeigen, Moment. Vom Oberstock ist die Aussicht nämlich noch ein bisschen besser, weil man durch das Glas aber noch ein bisschen mehr sieht. Das sieht so lustig aus, wenn du dort durchschwimmst. Moment. So, dann machen wir auch noch einen Stock drauf mit Wänden und so. Was soll da? Wieso ist da noch? Egal. Und da sieht wirklich, ich muss sagen, ich finde das noch geil, für das 2 Tage da ein bisschen Wasserfall. Ja, das ist jetzt schon ein bisschen Glasverschwendung, oder? Was? Da, wo wir da, was ich jetzt da mache. Nein, wenn wir da die Wand abreißen. Aha. Und irgendwann tun wir es noch weiter raussetzen. Das ist schon klar, aber... Ja, voll. Aber wir haben ja zu wenig Glas. Ja, eben. Ja, voll. Ja, Ja, das ist halt scheiße, dass man das Glas nicht kann abbauen kann. Ja, das ist schon, stimmt. Und wir sollten noch ein bisschen Aber mehr Cobblestone in Ding tun, in den Ofen. Weil da langt nie, wo wir haben. Also, Der kommt weg. Für was hast du so viel Ding gemacht? Okay, kann ich die Wand mal rausschlagen? Ja, mach. Oh fuck. Weißt du, wir schlafen gar nicht. Für was hast du so viel Ding gemacht? Bricks, was wollen wir mit denen? Die sehen geil aus. Vielleicht machen wir mit denen mal Es geht, also bedingt geil. einen Pfad oder so, weiß ich auch nicht. Also ich finde sie schön. Es geht. Ich könnte das grösseres Ding machen oder so. Genau. Ist gut, ich nehme Pumpkins mal weg. Ja, Und die noch anders hin. Von denen sollten wir auch noch sammeln, die finde ich auch ziemlich ansprechend, sag ich jetzt mal. Ja. Weißt du, dann kann ich so ein Chemie bauen. Also ich weiß nicht, ob es gut aussieht. Ich probiere es mal aus. Okay, es sieht schwul aus. Aber egal. Aber wenn du die ganze Zeit so baust, dann ist das Let's Play eigentlich recht. Dann kannst du verdammt viel machen irgendwie. Ja, kannst du mir noch ein... Ah nein, ich habe noch eine Pickaxe. Gut. Die ist nämlich jetzt da wieder. Ja. Noch mehr Bricks. Noch mehr Bricks. Ja, kannst du ja gerade craften. Ja, so. mach ich. So, Bricks, nein, wie heißt dieses? Wie heißt der eigentlich? Es heißt, aha, so ein Scheiß. Das Einzelne heißt Brick und zusammen heißt Bricks. Also ist ja logischerweise Ah, im nein. Englischen so. Ich glaube nicht abgebaut haben. Okay, wir haben jetzt mach ein ich bisschen 64, 16 haben wir. Nein, was hast du jetzt abgebaut? Nein, wieso hast du das gemacht? Ja, das war Da mir regt gerade. mich Huren auf. Was hast du gemacht? Nein, ja, dort abbauen, aber dort müssen wir ja hinbauen, das wird nach ein bisschen rund Was baust du da Glas hin? Ah, du willst schon mit Glas machen? Was? Den Boden? Aha. Mit Stein. Ja, keine Ahnung, ja... Es sieht vielleicht geil aus, aber das ist nicht symmetrisch. Ja. Ja, ich weiß jetzt auch nicht. Tun wir da noch ein bisschen Glas hin? Doch, vier breit Glas sieht doch geil aus. Ja doch, es nicht? sieht schon geil aus. Das muss ich sagen, es sieht geil aus. Aber es sieht nicht mehr symmetrisch aus. Ja, dann tun wir da dann noch weg. Nein, schau, es sieht nicht mehr symmetrisch aus, weil ich beim Offen so Tricks gemacht habe. Jetzt ist da einer wie 5 breit. Checkst? Jetzt müssten wir da auch noch einen breiter machen. Ja, da sieht langsam ein bisschen noch zu viel aus bei diesen Öfen. Ja, schon ein bisschen. Also machen wir jetzt alles Glas? Ja. Wenn wir schon angefangen haben, man kann ja nicht immer alles zerschmettern. Ja. Das ist doch schade. Da unten, was mit dem da? Stone? Ja, lassen wir's. Da baue ich noch ab. Ah nein, da müssen wir eben hinbauen, da. Hey, schick mir ein bisschen Clean Stone So ab. hinbauen? Das wird so ein bisschen rund aussieht, wie am Anfang. Da. Ja. Gut. Ist da gut, wenn ich da wieder hinbaue? Ja, kannst schon ein bisschen. Was ist jetzt auch wieder für eine Wand? Die müssen wir auch wegmachen. Vom oberen Stock da. Die Wand dazwischen. Voll scheiße. Ja. Hey, wir können nie schlafen. Aber es hat ja jetzt auch nicht mehr so viele Monster. Seit wir den ganzen See ausgelichtet haben, hat es eigentlich voll keinen. Also da in der Umgebung. Aber es sieht auch geil aus. Wie sieht's auf der anderen Seite Ah, doch, da aus? hat es gerade zwei Creeper. Dort ist auch nicht ausgelichtet. Was? Wo? Ah, auf dieser Seite. Auf dieser Seite. Mit dem Moment. Boden. Da geht's einfach senkrecht runter. Das ist alles down. Soll ich da auch so Das sieht machen? aber hure schwul aus. Senkrecht. Nein, senkrecht ist scheiße. Aber soll ich den da bis unter das Glas Stone hin tun? Ja. Bis ganz dran hin? Ja. Nein, vielleicht nicht ganz bis ans Glas. Vielleicht ein Block dazwischen frei. Wieso gehen die blöden Kisten nie zu? Warte, schau jetzt mal da hin, wie es aussieht etwa. Wie findest du jetzt da? Also so, da Also von kommt etwa oben der sieht es im Fall Linie. Verdammt scheiße aus. Nein, du Ja, darfst Stone da nicht direkt das Glas machen, du musst eins freilassen, sonst geht's nicht. Also es geht schon, aber es sieht echt scheiße aus. Und dann immer noch Fackeln rein am besten, dass es schön hell ist. Ja, aber senkrecht. Wieso? Aber da sieht der scheiße aus. Am Schluss. Ja, Nein, nicht ja. senkrecht, weißt du? Ein Abstand vom Glas und nachher geht's raus, so rund. Und wer wieder rein. Genau so. Checkst und der unten geht's wieder rein. Ja, aber es ist noch nicht so richtig. Ui, ui, ui. Ja, jetzt kann man da Warum, nicht wieso mehr haben wir den Stock eigentlich Oh. so hoch gemacht? Der hat etwa 5 Stöcke Platz. Ah, verdammt. Falsch gesetzt. Ja, wir haben den Stock ja eigentlich nur so hoch gemacht, damit die blöden Kisten Zwiebeln am Platz haben. Aber das ist echt nur praktisch. Weil es dann sicher immer geht. Also, Es sieht aber auch gut aus, wenn der Raum hoch ja schon, aber das ist jetzt wirklich... Wie viel hoch ist er? 5? 3 wird ja... Nein, 3 ist ein bisschen wenig, aber 4 längt ja. Ja, so. Ah, da hätte ich auch noch sollen ausfüllen, hä? Ja, da muss ich glaub ich machen. Würde ich sagen. Nein, die Decke da ist ja... Wow. Ja. Ich baue dann wieder Wegblock hin. Machst du den noch zu oder bist du noch nicht fertig? Wie? Zu? Das Glas? Ah, hast du. Da muss auch noch. Da vorne da wird dann noch ein bisschen. Ja, warte, lass mich auch noch geschwind runter. Oder kommst du nicht unten durch? Am Glas, ah ja stimmt, es ist nur eins hoch. Ja. Ja, ich hole mir mal da... Mit dem Wasser kann ich wahrscheinlich dort draussen gut arbeiten. Wenn ich noch einmal kann schwimmen, so in der Luft draussen. Da sieht ein bisschen blöd aus. Keine Ah. Ahnung. Da müssen wir die Decke auch noch aus Cleanstone machen, also. Weil wir machen das Glas nur bis da, wieso hat es so einen Glasblock drin? Jetzt habe ich schon wieder fast keinen Cleanstone mehr. Ja, ich habe extra neue offen da. Ich baue ihn her und dann Hast du den schon genommen im dann baue Ofen? ich ihn wieder ab. Ja. Ja, weißt du, das ist ein bisschen sinnlos, wenn du ihn Ah. hintust und wieder abbaust. Weil man das Kohle braucht. Ja. Nein, dann merke ich auch mal, ja, das sieht scheiße aus. Aber es sieht noch geil aus jetzt. Ein bisschen, also es ist nicht ganz symmetrisch, aber ich find's geil. Ja, von unten sieht's auch geil Schon. aus. Also ich finde, von da sieht's auch geil aus. Oh. Aber hast du jetzt gesehen? Das war jetzt ein Bauernpart gewesen. Er ist jetzt gerade fertig, oder? Ich soll kannst immer viel machen. Und wenn du irgendwie ein bisschen gehst, Holz sammeln oder in einem Dungeon bist oder so, dann machst du in einer Viertelstunde Fahrt fast nichts. Also kommt's mir einmal vor. Hey. Ja, es sieht nicht schlecht aus, und da muss ich schon noch ein bisschen Cleanstone haben. Es wird besser. Huh. Hey, die Creeper leben immer noch, Mann. Ja. Ja, jetzt habe ich gerade kein Glas mehr. Ja, und der Part ist fertig. Aber es sieht noch geil aus, muss ich sagen. Würde ich sagen, bis zum nächsten Part. Ciao zusammen. Und Peace. Ciao zusammen.